Morgen. Ganz schön frisch geworden in Deutschland. Leichte Schnee bedeckt. Ja, geh, Merlin. Ja. So sehen wir aus. Top. So, komm, geh mal. Ich wünsche euch mal was. Ich werde erstmal frühstücken und dann schauen wir mal weiter. Ciao. Andrea mit Peppa und Juni, die zwei Frauchen, machen mit ihren beiden Hunden gerade Wettrennen. Wer als schnellstes die Hunde begeht. Aber ja, die haben vielleicht schon nur begrenzte Pause. Dann geht das. Ach ja. Moin. Ganz schön kühl finde ich es. Und dann noch ein Nass dabei hier. Ah ja. Was muss das gestunken haben auf Lützerath? Komm ich nicht drüber weg, ehrlich nicht. Komm ich nicht drüber weg. Ach ja, was soll das? Ist es so. Ganz schön, ne, Kinder? Drehen wir die Augen. Oh. Und der Wind ist das. Das ist mein Freund. So, ich wünsche euch was. Bleibt anständig. Kommt mir gut in den Dienstag rein. Ciao. Tja, wäre schön, wenn der Baum weggeht. Da sagst du was, ne, da oben. Frühwalder. Ja, die haben mich immer noch nicht zurückgerufen von dem Sortierungsjob auf einen Minijob. Also würde ich erstmal jetzt ein bisschen früher machen. Ich habe keine Lust. Erst haben sie mich dreimal zurückgerufen und jetzt melden sie sich nicht. Vielleicht brauchen sie auch nicht so einen Sack wie mich. Auch in Ordnung. Gut. Mehr die kriegen sie nicht. Und schönes kaltes Wetter. Ja. Oh, was schön. Ich hoffe, dass morgen doch mal so ein bisschen mehr schneit. Aber ja nicht, diese Nacht bin ich schwach geworden. Ach ja, auch in Ordnung. Tschüss, Dienstag.